Kannst du nochmal anfangen? Pop. So, kurz, kurz, die erste Note. Ja. Pop, body, boss, ein Fagott in der Symphonie, nicht wahr? In dem Parallelsatz, um es genau zu sagen, in der zweiten. Ja. Okay? Tode gefallen. Das klingt nicht überzeugend. Klingt dann eher Tode gefallen, Tode gefallen. Der Kuckuck hat sich zu Tode gefallen, Tode gefallen. Der, der immer so großsprecherisch war und Kuckuck so einen schönen großen Laut hatte, der ist jetzt plötzlich nicht mehr da. Was machen wir denn nun? Der hat uns über die Zeit vertrieben mit all seinen schönen Terzen da. Nochmal, noch Body Bow, da, oh, links auch da. Nochmal, nochmal. Jetzt. Ich höre immer Tode gefallen. Tode gefallen. Das heißt aber Tode gefallen. Tode gefallen. Tode gefallen. Ja. Kuck, kuck, gleich mit U. Kuck, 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 kuck. Jawohl, Kuckuck ist tot, Kuckuck ist tot. Nicht so sehr das obere betonen, das F, sondern das Tod, das Des ist wichtig. Jawohl, gleich noch einmal. Kuckuck hat sich zu Tode gefallen, Tode gefallen, an einer Weide, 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 Weide. Kuckuck ist tot, Kuckuck ist tot, hat sich zu Tode gefallen. Ein falsches Weinen sein, nicht wahr? Ein ironisches Weinen. Ja. Ja, Patti Pa. Kuckuck hat sich zu Tode gefallen, Tode gefallen, an einer Weide, Weide, Weide. Kuckuck ist tot, hat sich zu Tode gefallen. Und dann in den bisschen länger noch laut. Bisschen länger. Ja, ja. Jetzt weg. Vielleicht ganz gut, wenn du mitmachst, diese Akzente, diese verkehrten, auf dem falschen Takt alle machen. Wir sollen uns in den Sommer lang die Zeit. Das ist ganz komisch. Ha? Versuch's mal. Ha? Nicht zu schnell hier. Husch. Ja. Die beiden sind wichtig. Adi, adi. Den Lautstärkeunterschied zwischen diesem Kuckuck, Kuckuck, wir sollen uns denn, das ist ganz unäußerst. Ich glaube, das ist nicht umsonst so notiert. Dicke, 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 da. Unten ist mehr. Boah! Ah ja. Blasen ab, pass auf mit dem Kuckuck. Als Gegensatz kommt jetzt die fein gesungene Nachtigall. Wer soll uns denn den Sommer lang die Zeit und Zweifel? So was eben. Nochmal dein dicke, dicke. Ja, Moment. Nicht nur den Akzent. Da geht der Tita. Ah ja, okay. Tita. Ja. Hm. Das ist ein Geigen. So wie Schitti. So. Kuckuck. Wir sollen uns denn den Sommer lang die Zeit und Wein vertreiben. Zusammen, zierlich, zierlich und schön.
weil das sollte Fraulein sehen, wie sie so grüne Träume, die grüne Feine noch leben, die grüne Süße noch leben. Du kannst dir sparen, in der alten Ausgabe ist diese Wiederholung weggestrichen. Die kleine Feine, die Galassin allein, die. Dann. Versuch's nochmal. Moment. Das sollte um Frau Nachtigall, die sitzt auf grünen Zweige, den Zweig nicht zu. Leise, die soll wirklich was zum Sitzen haben. Zweige, die kleine, feine Nachtigall. Es ist natürlich schwer da oben, aber vielleicht nicht zu sehr verbreiternde Nachtlaute. Die kleine. Geht doch, genügt doch. Ei, das sollte man Frau Nacht nehmen, die sitzt auf grünen Zweigen. Sie singt und springt es allzeit froh. Sieh es erstmal an, sing es erstmal durch, dass du die Noten weißt. Pariadam, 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 sehr leicht ist. Pariadam. Wo fängt er an? Da wieder, selbe Stelle oder wo? Egal. Ein bisschen dahinter stehen. Der Vogel, der bisher ein bisschen vernachlässigt war, die löst den Kuckuck ab. Die sind ja viel schöner. Das hat aber niemand so recht geahnt und gewusst. Jetzt, wo der Kuckuck weg ist, wissen wir jetzt die wahre Qualität erst zu schätzen. Nicht, das. Springt ist allzeit froh, wenn andere Vögel schweigen. Leicht. Grüne Haare. Ohne viel Verzögerung. Grüne Haare. Abfedern. Ohne Verzögerung. Wenn aber auf den Vögeln hier. Kann man ein bisschen an den anderen Vögel schweigen, würde ich ein Rubato empfinden auf dem Vögel. Singt und springt ist allzeit froh, wenn andere Vögel schweigen. Wieder zurück ins Tempo. Fängt sie an zu schlagen, dann fängt sie an zu schlagen. Ding, da. Nein, es gibt, würde ich machen. Bisschen. Ja, nicht viel Kraft dazu geben, es muss auch im Leisen gehen. Darf ich es nochmal haben? Es muss im Leisen gehen. Bleibt zierlich, der ganze zweite Teil des Liedes ist die Nachtigall. Ganz. Ja, nochmal. Sie singt und springt, ist mein Zeitpunkt, wie andere Vögel schweigen. So, genügt. Genügt. Kannst du da nicht ein bisschen die Gabel mitmachen? Ja, okay. Bria-bom, bria-dam. Okay.
fast unterbrichst du sie, gell? Du unterbrichst sie fast. Ja, die ta, die ta, die ta. Nicht zu schnell, nicht zu schnell. Es bleibt in diesem etwas bayerischen Polka-Stil. Ja, die ta, die ta, die ta, die ta, die ta, die ta. Und. Dir erlauben, diesen aufsteigenden Bass oder Mittelstimme? Ba, ba, ja. Da, din, ba. Ja. Ja. Hol weg in Time. Ja. So, genau ein Viertel. Mach mal ganz, komm. Du brauchst nicht unbedingt die Basis machen. Kuckuck hat sich zu Tode gefallen. Kuckuck hat sich zu Tode. Sowas, ja. Kuckuck hat sich zu Tode gefallen. Tode gefallen. An meiner Höhle. Weine, weine, weine. Wo bist du? Hat sich zu Tode. Kuckuck ist tot. Kuckuck ist tot. Kuckuck ist tot. Ja? Nochmal. Kuckuck hat sich zu Tode gefallen an meiner Weinen, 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 Weinen. Wo bist du? Tot! Hat sich zu Tode gefallen. Tot gefallen. Ja, die da. Wer soll uns denn gehen, so gern an die Zeit und Wolf vertreiben? Auf der Lotte, Kuckuck, Kuckuck. Ja, das ist so. Kuckuck, Kuckuck. Der Kuckuck in der Natur weiß auch ganz genau, wie sein Herz drückt. So musst du es auch wissen. Tadi, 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 tadi. Gesicht auch was zu, verstehst? Wer soll uns denn den Sommer lang die Zeit und Weil vertreiben? Ach, das soll tun, Frau, ne? Mal sehen. Nochmal. Sie singt und springt, ist allzeit froh, wenn andere Vögel schweigen. Stopp. Diesen Auftakt müssen wir beide schön austangieren, dass sie Zeit genug hat. Wir warten, okay. Wir warten. Und andererseits, dass sie auch genau hört, wo er steckt mit seinem Rhythmus. Dam, taria, dam, paria, bam, paria, bam, paria, bam, paria, bam. Wir warten. Ja, ja. Vielleicht den Übergang da direkt. Das Springen und Singen. Da, dam, paria, bam. Sie singt und springt, ist halt Zeit, ob wenn andere Vögel scheinen. Bam, paria, da, paria, da, paria, da. Nicht so, Hühnenhage, du schiebst nochmal mit dem Haar nach. Hühnenhage, Hühnenhage, genügt. Mach's nochmal, selbe. Sie singt und springt, ist mal Zeit, rum, wie andere Vögel schweinen. Wir warten und freuen auf die Land, wie wohnt im grünen Hage. Hühnenhage, von unten abfedern. Grüne. Nein. Du schiebst nach. Grünen machst du. Grünen Haar. Grünen Haar.
das Mindeste, was geht. Grünenhaar, Grünenhaar. Ja, so weiß mir lieber. So, mach mal. Sie singt und trinkt bis man sein Kopf in unsere Feine schäumen. Ja, da. Ja, da. Paria, da. Immer weniger, immer weniger, immer weniger. Gegen Ende. Fangen Sie an zu schlagen. Da sind wir alle erlöst von der Dilettantiererei bis jetzt. Jetzt haben wir endlich jemanden Professionellen hier unter uns, der singt. Ne? Mach nochmal das da. Das ist schon die Orchesterfassung. Ich würde sagen, ein Forte reicht jetzt. Ach so. Ja? Ich glaube. Sonst wird es ein bisschen zu gewaltig. Da-di-da-di-da-di-da-di-da-di-da-di-da. Kannst du auch Zeit nehmen am Schluss der Phrasen. Ja. Gut. Danke sehr. Danke sehr.